Ja, wart einmal. Bis zum nächsten Aufstieg dauert noch e bissel. Ja. Knapp 10.000 Punkte. Aber nur ein Gefallen. Überzeuge die Händler. Aldo, Carlos und Jafar. Ach so, da. Na gut. Ich will euren Tribut zu Amul bringen. Ach ja? Können wir dir denn überhaupt vertrauen? Vielleicht arbeitest du ja für die Nomaden und versuchst, dich hier in Bakaresh beliebt zu machen, um unser Gold zu stehlen. Also, was verlangst du? Ich denke, wir sollten dir unser Gold nur anvertrauen, wenn du außerhalb von Bakaresh gute Geschäfte gemacht hast. Was kannst du vorweisen? Ja gut, was kann ich denn vorweisen? Ich habe mit Naphalem Geschäfte gemacht. Ja, das ist gut. Du hast Erfahrung. Das habe ich sofort gesehen. Du kannst zu Amul gehen. Meine Stimme hast du. Oh, schön. Zeig mir deine Ware. Was hat denn der Typ dabei? Nix. Ja gut. Jetzt hab ich schon mal diesen Jafar überzeugt. Und Aldo, glaub ich, auch, oder? Dann brauch ich grad noch Roberto Carlos. Wo ist denn der? Ashnu. Ja, da ist er. Und qualmt. Die Ruinen sind sicher. Keine Gefahr mehr für die Sklaven? Lass sie buddeln. Gut, ich werde Aldo ein Geschäft vorschlagen. Was dich angeht, du hast mir geholfen. Ich danke dir. Und was den Tribut für Amul angeht, ich denke, wir können dir das anvertrauen. Ich will euren Tribut zu Amul bringen. Damit er dich in den Tempel lässt? Genau. Eine Hand wäscht die andere. Natürlich kannst du Amul unseren Tribut bringen. Es hört sich schon mal gut an, gell? Ashnu, bleib mal da. Ich habe die Händler überzeugt. Dann hast du ihr Vertrauen gewonnen. Gut. Hier, dieses Gold soll Amul helfen, Beliars Zorn fernzuhalten. Und mach keinen Scheiß. Bring das Gold direkt zu Amul. Wenn du versuchst, damit abzuhauen, wirst du nicht lange Freude daran haben. Du hast einen Tag Zeit. Oh Gott, das auch noch. Das heißt, ich geh gleich mal um. Ja, wo ist denn dieser Amul? Oder wie der Typ heißt. Im Tempel drin, ha? Der Tempeleingang war da vorne. Ja, bin ich mal gespannt, ob ich rein darf. Wahrscheinlich nicht. Halt! Keinen Schritt weiter! Nein, wir wissen nicht, ob wir dir vertrauen können. Beliar kennt keine Gnade. Es gibt kein Amul. Erbarmen für die Schwachen. Scheiße. Wer ist denn eigentlich Amul? Und den Tod. Die aber unter euch, die gute Geschäfte machen. Ach, da ist er. Und Beliar erkannte seinen Feind, und sein Zorn war groß. Willkommen in Bakaresh, der Stadt Beliars, Pilger. Mein Name ist Amul. Ich bin einer der Schwarzmagier. Ich bringe den Tribut der Händler. So ist es recht. Gib ihn den Magiern, auf dass sie Beliars zornigen Blick fernhalten. Einen hübschen Tempel habt ihr hier. Ja, du willst ihn bestimmt von innen sehen, was? Aber du wirst nicht einen Fuß in den Tempel setzen, ehe ich es dir gestatte. Und was muss ich dafür tun? Was glaubst du wohl? Mach dich nützlich. Alles Weitere wirst du schon alleine herausfinden. Kann ich von dir lernen? Es erfordert große Klugheit, die Zauber Beliars zu wirken. Und? Und ich werde dir erst etwas beibringen, wenn du dich um die Stadt Bakaresh verdient gemacht hast. Ja gut, das heißt, ich muss noch ein bisschen aufsteigen. Volk. Für uns den Reichtum, für Beliar die Herrschaft. Ja, sag mal, halt mal die Klappe. Seine Herrschaft wird kommen. Und dann werden die erzittern. Er fällt mir dauernd ins Wort. Dieser Amul. Ja, pass auf. Mein Ruf in Bakaresh. Oh, schau dir des an. 70. Des heißt, ich brauch grad 5 Punkte. Wow. Im Ben erei, bei 25. Im Ben Salah genauso. Mora Sul, da war ich noch nicht. Und in Ishtar erst recht noch nicht. Das dauert noch. Ja, wart einmal. Ich wollt ja meine Aufgaben abarbeiten. Sechs Kisten aus Stahl. In Ben Salah. Ja, wart einmal. Die suchen wir jetzt. Die werd ich schon finden. Okay, Ben Salah, halt's eich fest. Ich komm jetzt. Da sind wir. Ben Salah. Zumindest das, was noch übrig ist. Da hat nämlich die Zombie-Apokalypse getobt. Ja, pass mal auf. Die sechs Kisten, die brauch ich für den Typen da, gell? Wer ist der? Enzo. Jawohl. Aber die bring ich ihm erst, wenn ich alle hab. Und dieser Giores. Plündergut. Sag das. Und da brauch ich acht Kisten. Scheiße. Wo treib ich die auf? Auf jeden Fall hab ich aus der Mine da drei Kisten Stahl außer. Aber mehr hab ich nicht gefunden. Ja, sag mal, gibt's da noch eine andere Mine? Auf dem Berg oben, das ist eine Ruine, gell? Alter. Aber die hab ich schon geplündert. Ja, gibt's da noch mehr Minen, ha? Normalerweise sind immer Minen in der Nähe. Eine Mumie, scheiße. Hey, warte mal. Was ist denn das da vorne? Ja, sag mal, ist Mumien. Wenn jetzt da rumsteht. Aber ich brauch eh Erfahrungspunkte, gell? Hau ma die weggert. Das Gute ist, die Mumien sind langsam. Oder? Sie greifen erst gar nicht an, seht das? Leichte Beute. Ja, magst du mal umfallen? War der erste. Ich kann's eigentlich auch mit dem Schwert umhauen, oder? Aber wenn ich mich recht erinnert, dann teilt die gern aus. Jetzt geh mal weg da. Das dauert mal zu lang. Und schlaf ich ein. Weg das. Wieder ein paar kurzen Hieben. Ja, passen. Der depperte Pharao. Geh her da. Ich hau dir aus der Binde. Weg das. Und die haben noch nicht mal was dabei. Jetzt werd ich mal da umlaufen. Ja, was ist denn das da? Ein Skelett. Was ist das? Ein untoter Hohepriester. Der hat da Waffen. Jetzt fangen die da unten schon zum Zaubern an. Wird immer besser. Dieser Hohepriester könnte eventuell ein Problem werden. Geh her da. Au. Ach so, der kann das. Tät ich gemeint, der kann das nimmer. Weil er doch tot is. Weg das. Endgültig tot. Jetzt laaf ich allerdings da ummi. So, Mann, ich komm nie an. Ist das eine Höhle oder täuscht mich das? Das is keine. Das is bloß ein Felsen, ha? Was is das? Oh, schau da hin. Doch eine Höhle. Ja, wer is denn da drin? Räuber. Dann in die da. Eine Räuberhöhle. Das heißt, wird ausgeräuchert. Der hat eine Schusslinie. Ja, schön mit dem Knüppel. Hab ich umgeknüppelt. Aber die sind nicht besonders stark. Mein Vorteil. Oh. Hat der Kutten gehaut. Und erledigt. Lederschild. Wasser. Ach so. Keine Alkoholiker. Weg das. Die leben gesund. Von Wasser und Reis. Was ist das? Kampfstab. Nimm mal mit. Er braucht nimmer. Kompositbogen, der taugt nix. Ah, da ist ja noch einer. Ein Todeskandidat. Geh her da. Ja, was jetzt? Ich sollte vielleicht aufpassen, gell? Er hat nämlich eine Assassinenklinge. Damit könnte er mich vergiften. Aber der nimmer. Pass auf, schnell Brotzeit. Und einen Schnaps. Jawohl. Wobei, einen zweiten. Okay, Burm. Wer noch? Ich werd's dir zeigen. Ja, schön, mit dem Bogen. Krieg ich dich doch noch! Ja gut, der andere liegt schon. Und er, der Hamperer, kann sich gleich dazulegen. Okay. Was haben denn diese Räuber? Ich hoffe mal, das waren keine erfolglosen Räuber. Haben die Schätze? Warenkiste. Ja, da schau her. Ja, sag mal, sind das die Kisten von dem anderen Typen? Der wollte nämlich acht Stück haben. Viere hab ich. Nummer 5 und Nummer 6. Des heißt zwo noch. Ein Pfeil. Nemme ma mit. Nummer 7, jawohl. Und Nummer 8. Des heißt, ich hab alle. Geil. Bedeutet, zurück nach Bensala. Do flieg ich. Aber de Stall hab ich net gefunden. Do muss ich nochmal schauen. Das sollten alle deine Kisten sein. Du bist wahrlich ein großer Mann. Ich danke dir. Jetzt können wir ein paar Geschäfte machen. Ein paar Geschäfte mit dem mache. Was hat er denn? Zeig mir deine Ware. Ja, der hat ja gar nix. Hämmer. Den nemm ich mit. Und Dietriche. Ja gut. Weltkarte, die hab ich schon. Jetzt hab ich nämlich acht Hämmer.